Wasser ist lebenswichtig. Jedoch können Tau, Nebel und Regen an Hausfassaden die Anlagerung von Schmutz, Algen und Pilzen Schäden verursachen. Eine Herausforderung, der wir uns gestellt haben. Sto hat eine Lösung dort gefunden, wo Wasser knapp und kostbar ist, in der Wüste. In der westafrikanischen Namib-Wüste muss man ganz schön clever sein, um an Wasser zu kommen. Aus dem Nebel, der vom Atlantik herüberzieht, gewinnt der Nebeltrinkerkäfer das lebensnotwendige Wasser. Wie er das macht? Mit einem Kopfstand. Dazu begibt er sich auf einen dünnen Kamm und streckt einfach seinen Rückenpanzer nach oben. Dort verflüssigen sich bereits kleinste Nebeltröpfchen und werden zum Ablaufen gebracht. Genial, oder nicht? Lassen Sie uns seine Oberfläche mal unter die Lupe nehmen. Diese besteht aus kleinen hydrophilen Kuppen und hydrophoben Tälern, durch die das Wasser abfließen kann. Dieses Prinzip haben wir für Sto Color Dryonic weiterentwickelt. Die neuartige bionische Fassadenfarbe besitzt wie der Nebeltrinkerkäfer eine hydrophil-hydrophobe Mikrostruktur. Aus den Vorteilen dieser Oberfläche haben wir die Dryonic Technology hergeleitet. Sie ist in der Lage, das durch Regen, Tau und Nebel entstandene Wasser an der Fassade blitzschnell wieder abzuführen. Die Wirkung ist erstaunlich. Das Wasser kann in Rekordzeit abfließen, viel schneller als bei allen anderen Fassadenoberflächen. Das Ergebnis? Die Farbe trocknet schneller ab. Algen und Pilze haben kaum eine Chance und die Fassade bleibt bedeutend länger schön. Das Besondere dabei, dieser Prozess funktioniert nicht nur bei Regen, sondern auch bei Taubildung. So wirksam wie Sto Color Dryonic ein Prinzip aus der Natur aufgreift, so schonend geht die Farbe auch mit der Natur um. Sie ist ohne Bioziden, Filmschutz und CO2-neutral. Die Lösung für alle bauüblichen Anforderungen beim Neubau und der Renovierung, beispielsweise bei Fassaden mit Putz, Metall, Klinker, Kunststoff, Beton, geneigten Flächen und dies in allen möglichen Farbtönen. Tja, die besten Ideen kommen eben aus der Natur und von Sto.